Auf meine erste schöne Fahrt mit dem neuen Intercity von Berlin nach München musste ich lange warten. Das war das Verkehrsprojekt Deutsche Einheit, an dem ich ein besonderes Interesse hatte, weil als Verleger hatte ich viel in der Verlagsstadt München zu tun und da sind unsere jährlichen Jahrestagungen im Januar. Und das war von Berlin aus immer eine Tortur. Mit der Bahn war ein Vormittagstermin gar nicht zu erreichen. Fliegen wollte man nicht mehr. Und jetzt endlich im letzten Jahr konnte ich dann auf kurzer Strecke diesen tollen Zug benutzen, habe jahrelang die schon fertigen Brücken gesehen und immer sehnsuchtsvoll hinter Erfurt hochgeschaut. Und nun endlich konnte ich drüber hinwegleiten und es funktionierte perfekt. Und seitdem bin ich ein kontinuierlicher Nutzer der Strecke Berlin-München mit dem ICE und danke dem Verkehrsprojekt Deutsche Einheit.